Krieg bleibt immer gleich. Und somit grüß di zurück zu Fallout 4. Es ist nun knapp einen Tag später, nachdem wir hier am Leuchtturm ein klein wenig aufgebaut haben. Wie du siehst, ist alles recht schick geworden. Ich mein, schick in meinem Rahmen, gell? Ich bin ja eher, wie ich gesagt hab das letzte Mal, der pragmatische Typ. Da unten steht der Typ von der Railroad und wir werden uns nun mal in Richtung, lass mal überlegen, wo könnten wir, da in die Fischfabrik müssten wir noch mal. Und hier Richtung, wir sind da. Vorbei am Museum der Hexerei. Da Salem. Und Makra Fischverpackungen. Ich glaub, das werden wir jetzt in den nächsten Minuten angehen. Genau. Wie du siehst, wir haben ja schon ein Level Up. Wo werden wir das hin investieren? 30 Prozent zusätzlichen Schaden. Deine schallgedämpften Waffen verursachen 50 Prozent mehr Schaden. Der mysteriöse Fremde taucht im Netz öfter auf. Wenn er einen Gegner tötet, besteht die Chance, dass deine Balken für kritische Treffer aufgefüllt werden. Klingt ja auch geil. Fortgeschrittenes Training für verbesserte Kampfeffizienz. Kritische Treffer verursachen 50 Prozent zusätzlich mehr Schaden. Geil. Wie du mir, so ich dir. Fernkampfangriffe der Gegner werden manchmal zurückgeworfen, sodass der Gegner sofort getötet wird. Je näher du dem Tod bist, desto höher die Chance. Die Chance, dass Schüsse auf den Gegner zurückgeworfen werden, ist jetzt höher. Das könnten wir aber auch machen. Aber da gibt's so viel. Robotikexperte. Na, schwimmen tun wir nicht so viel. Okay. Es gibt so viel. Das ist oft schon zu viel des Guten. Terminal nie gesperrt. Weißt was? Wir sparen uns diesen einen Punkt dabei. Wir werden's jetzt so machen. Wir werden jetzt da in Richtung diesen kleinen Gehöft oder was es da immer sein soll, von den Kindern des Atoms werden wir jetzt machen. Dann spazieren wir weiter in Richtung Salem, schauen uns dort um, was dort gibt, und dann Richtung Norden weiter in Richtung Fischverpackung. Genau, das werden wir machen. Warte mal, mir ist grad was eingefallen. Level Up. Warte mal, warte mal. Es gibt da einen Perk, oder wie man das einmal sagen mag, weiß ich nicht. Eigentlich auch Dudel. Puh, strahlungsresistent, was ist da? Nein, das gehen wir als nächstes an. Adamantium-Skelett. Körperteilschaden, das war das, was mir noch fehlt. Genau. Das machen wir. Haha! Dass wir mal dumm laufen mit Stahleier. Also wir sind vom Terminator die Schwester. Oder der Bruder. Oder die Tante, die Mama, die Oma, der Opa. Genau. Ich speicher da jetzt einmal. Genau, Kraterhaus ist es da. Den trifft sie wieder net. Halt den Arm still. Ansonsten könntest du weitere Verletzungen davontragen. Weitere Feindseligkeiten sind nicht empfehlenswert. Danke, du Arsch. Sichtkontakt verloren. Au! Probleme. Deine Ketten könnten Verletzungen zur Folge haben. Großer Tod, ich übergebe dir diese wankenden Knochen. Ich übergebe dir diesen schwachen Körper. Weshalb ist hier oben alles so gefährlich? Ich hatte dich gewarnt. Wir brauchen was mit. Wo ist denn der Eumel? Mir wäre es lieber, wenn es deutlich weniger davon gäbe. Ja. Ich glaube, der Feind wurde entdeckt. Die hat sich jetzt wieder so geil versteckt. Versteckt, verschwunden. So, triff. Ah, Marilyn Manson für Arme. Der Kampf ist zwar gefährlich, aber auch ein gutes Training. Ich glaub, das war's. Super. Dirndl, du sollst da unten net umetum schwimmen in der Kloaken. Mei, so eine Drecksau. Aha, ich bin noch immer im Kampf, oder was? Ah, da ist noch einer. Ah. Brauchen wir. Dringendst. Weil ich freu mich schon, wenn ma mit die Kinder des Atoms in Far Harbor in Kontakt treten werden. Das alles nur für eine strahlende Zukunft. Ich glaub, da sind wir fertig. Aber warte mal. Da könnt ma noch. Also na, das ist ja nur das Untergeschoss von dem Blödsinn. Weißt du was? Wir schauen weiter. Hubblume. Das war das Museum der Hexerei. Ah, da oben ist sie schon. Scan ergebnislos. Ich speicher da jetzt einmal. Den müssen wir wegkriegen. Sehr gut. Und zu guter Letzt holen wir uns jetzt diese. Wo ist sie denn jetzt? Wo ist denn die kleine Königin? Wo ist sie denn nun hin? Sehr gut. Da ist sie schon. Hast du das gehört? Ich hab's nicht nur gehört, ich hab's auch gerochen. Wir sollten nun wieder sicher sein. Jemand ist in der Nähe. Vielleicht ist er uns freundlich gesonnen. Nö, Curie. Oh, da bist du. Angeben tut unser Charakter ja überhaupt net, oder? Ah! Nein! Nein! Is mir wurscht, Curie, ob du Schmerzen hast, was soll ich sagen? Boah. Ah, du bist du deppert. Da is noch was. Na ja. Ja, also sie hat voll eine in die Fresse bekommen, wie man so schön sagt. Da. Ich fühle mich schon viel besser. Jo. Ich würde lieber über die Wissenschaft sprechen. Echt? Ich net. Messieurs Gegner wurden ausgeschaltet. Sehr brav. Da war ich kurzzeitig zu übermütig. Okay. Ja, weißt was? Is dort net a Altenheim? Ah, Curie, wo bist denn? Hey! Frag net, was ich brauch. Ich geb dir nur was. Ne. Aber sicher net. Was willst du? Toll. Ah, da war die Ada schon gscheiter, die hat wenigstens mehr tragen können. Na gut. Genau, ich glaub, das war das Altenheim oder so irgendwas. Das schauen wir uns jetzt an. Hui! Dieser Ort ist sehr beunruhigend. Aber. Willkommen im Sandy Cove Sanatorium. Wie kann ich Ihnen helfen? Ich melde mich an. Meine Familie hat den Papierkram schon erledigt. Willkommen. Sie erhalten Gladys' altes Zimmer. Nehmen Sie die Hintertreppe, erste Tür links. Einen schönen Tag noch. Was war das jetzt? Die Treppe rauf, links. Na kumm, übertreiben brauchst net. Wow. Es ist Feind entdeckt. Können wir was herstellen? Nö. Nix Interessantes. Nichts Interessantes. Das Schloss lässt sich nicht knacken. Bekomme ich nicht auf. Ich hab den Schlüssel nicht. Ah, ich kann mich, glaub ich, erinnern. Na, siehst. Getreu dem Motto, wenn der Chefkoch bei seinem eigenen Essen verreckt. Okay. Ja, wir müssen wieder a bissel Guthaben zammenkriegen. Hilft nix. In den letzten Stunden der Aufnahmen so viel ausgegeben. Irgendwie muss das Ganze wieder einerkommen. Ich habe genug von der Stille. Sag einmal, bin ich jetzt schon zu blöd, dass ich das aufheb? Genau. Naja, wir werden das Zimmer schon finden, das uns zugeteilt wurde. Oh, ich höre eine Katze. Bingo. Aha. Das war der erste Safe-Schlüssel. Aha. Ma'am? Guten Tag. Hallöchen. Ja, Hallöchen. Das ist ja... Wir sind jetzt dann zwar überladen, aber egal. Die Bücher und die Zeitungen brauchen wir eh für die Siedlungen und den Rest verkaufen wir. Hihihi. Kostengünstig. Mit Interspar oder mit Sparrabattmarkerl kriegen wir da sogar noch was außer. So. Ist das etwas wert? Die Welt an der Oberfläche ist sehr verwirrend für mich. Jo. Miau. Jo, Katze. Jo. Okay. is nix. Hi, Katze. Hi, Katze. So süß Katzen auch sind, ich bin doch eher der Hundefreund. Bitte zeig mir so viele heimische Lebensformen wie möglich, damit ich sie scannen kann. Ja, du kannst. Das dient natürlich ausschließlich der Wissenschaft. Ja, ja, Curie. Am gschicktesten wird sei, du scannst dich selber für die Wissenschaft. Es ist absolut nichts zu hören. Ja, sei froh. Okay. Da geht's da rüber. Da waren wir jetzt schon überall. Verdammt noch mal, ja. Siehst? Es ist sehr still, oder? Nö, Curie, es ist nicht still. Die Stille wird permanent nur durch dich unterbrochen. Das ist ein Unterschied. So. Schauen wir mal da her. Aha. Verdammt noch mal, ja. Also das muss mir jetzt umhauen, weil ansonsten bin ich beleidigt. Dann bin ich eine beleidigte Leberwurst. Ah, neue Besucher. Willkommen im Sandy Cove Sanatorium. Kampf initiiert. Ein bedauerlicher Vorfall. Wir kriegen Besuch. Hab dich. Hab dich. Hab dich. Kampfhandlungen werden fortgesetzt. Das Opfer ist gereizt. Seien Sie gewarnt. Ich kann nicht zu. Angriffe fortgesetzt werden. Lass das! Verlasse diesen Bereich. Aha. Bitte senken Sie Ihre Waffe. Vorsicht, ich verfüge über Verteidigungsroutinen. Das tut weh. Zielsensoren voll betriebsfähig. Schmerz! Immerhin bekomme ich so Kampfverletzungen zu sehen. Ich bin noch intakt. Ja, man hat's ja gesehen. Das war Traumleistung von dir, Curie, wirklich. Und da stehe ich nun ohne Staubwedel. Also ich kann nix mehr tragen. Scheißen. Warte mal. Es bringt mir alles nix. Ich brauch halt nur irgendwas, was mir die Ausdauer ein bissel nach oben treibt. Egal. Jetzt hat's wieder ausgezahlt. Egal. Dieses bisschen Radioaktivität kann nicht schaden. Dann kannst den Charakter als Nachttischlamperl verwenden. Ist das schmutzig. Wem auch immer dieser Ort gehört, er sollte sich was schämen. Schlimm is das, Curie, wirklich. Ich werd's Mia sagen, wann ich mi siech. Dann werd ich mi tabulos über Mia aufregen. Kann das sein, dass wir dort jetzt durch san? Wart einmal. Diverses. Die Safe-Schlüssel müssten ja eigentlich da herin sein. Eins, zwei. Weißt was, wir werden's dann eh gleich sehen. Wir müssen dann nur kurz zurückreisen in eine von den Siedlungen und ein bissel was loswerden. Ich glaub, wir san aber durch. Weil was ich mich erinner, läuten ja die Synths dann das Ende dieser komischen Geschichte da ein. Wie viele Marken hab ich? Sie haben zurzeit 10 Marken. Stift, Schere. Vergiss es. Warte mal, da is auch was. Geschafft. Das war doch nicht abgeschlossen. Moment, das warst du, oder? Na, Curie, du Dumpfbacken, okay. Kelly Bundy war wenigstens lustig dabei. Oh Gott. Tail. Na also. Lost Safe Key Reminder. Eins, zwei, drei. Sechs Safes san's. Okay. Warte mal. Cool. Ja. Jetzt hab ich wieder net geschaut. Mei. Da brauche ich den Schlüssel. Margaret? Die geht nur mit einem Schlüssel auf. Du bist ja ganz gescheit. Bekomme ich nicht auf. Okay, also uns fehlen. Die geht nur mit einem Schlüssel auf. Mortimer. Ich hab den Schlüssel nicht. Und Margaret. Das müssen wir uns alles nochmal genauer anschauen. Weißt was? Wir werden das jetzt anders machen. Ich leg da jetzt einmal ein bissel was an. Okay. Irgendwas haben wir übersehen. Gibt's da irgendwo? Na, Schlüsselnummern gibt's da net. Mei. Swanns Teich, schön. Bingo. Okay. Curie, aus dem Weg, du störst. Das kann's ja bitte jetzt net sein, oder bin ich schon wieder überladen? Na gut, ich bin ja auch wie ein... Da. Na ja, hat sich aber ausgezahlt, dass ma da jetzt einegangen san. Viel Munition hammer net braucht, aber dafür hammer irrsinnig viel Schrott gefunden. So. Da san ma noch net fertig. Doch, was is da oben? Aha. Okay. Zeitenweise kannst du so eigene Bilder im Kopf machen, was da genau passiert is in die ganzen Zimmern. Wart einmal. Irgendwo. Jetzt fehlen uns noch zwei Schlüssel. Ich habe genug von der Stille. Gusch. Ich hoffe, du leidest nicht an aller... Verdammt noch mal, ja. Dieser Ort ist äußerst schmutzig. Aha. Na, für das hammer noch zu wenig Langfinger-Skills. Oder wie ma dazu sagt, is mir auch wurscht. Da is das. Da waren ma aber auch schon. Jetzt schau mal. Es ist sehr still, oder? Ich weiß, dass ma irgendwo was übersehen haben, aber wo? Da hinten? Na. Da waren ma auch schon. Schauen ma mal obi. Ah, das is da, okay. Na, da geht's auf, ich will aber nochmal obi. Das kann in den Müll, oder? Nö, das nehmen wir mit. Da brauche ich den Schlüssel. Das Schloss lässt sich nicht knacken. Die Catherine brauch ich noch. Jetzt wär's halt nur interessant zu wissen, wie die Zimmer aufgeteilt sind. Catherine 205 bei ihren Katzenfressnäpfen. Ja, super, 205, das is oben. Katzenfressnäpfen. Wart einmal, wo is denn das Zimmer gewesen mit den Katzen? Und ich Trottel hab die Näpfe eingesteckt, ne? Ja, aber wo sind die Katzen? Da. Blinde Kuh. Ausgezeichnet. Begrüße. Gehn mer da jetzt wieder zurück ossi, den letzten Safe knacken. Ja, das hat sich ausgezahlt. Und wir haben alle Safes. Auf Wiederschauen. Gut, zurück in eine Siedlung und dann reisen wir da wieder her und machen in der nächsten Aufnahme gleich weiter. Na, wir werden das anders machen. Warte mal. Curie, wo bist denn, Trampe? Hey! Du brauchst et. Mir ist vorgekommen, sie hat mit so einer Dings, ist ja wurscht. Nuka-Granate. Na, dann soll sie es halten, wenn sie es braucht. Plasma. Ah, die hat sie sich genommen. Haben wir noch Fusionszellen für sie? Mit was wird denn eigentlich so ein Dings betrieben? Gamma-Patronen. Perfekt. Was, oder? Warte mal. Hey. Kann ich dir irgendwie behilflich sein? Nö, kannst du nicht. Weil das, was jetzt kommt, das muss ich mit mir selber ausmachen. Da kannst mir du nicht viel helfen. So. Ich hau das auch dabei da dazu. Okay. Dann. Ich hoff, ich vergiss das nicht. Weil, wie ich schon das letzte Mal irgendwann einmal erzählt hab, mir kommt vor, ich hab irgendwo was vergessen. Aber ich weiß nicht mehr wo. Irgendwo in der Innenstadt. Das war eigentlich ja Wahnsinn, oder? Was in so ein Altenheim alles reinpasst. Gut. Das nächste Mal voller Elan in Richtung Salem. Ich wünsch dir was. Baba dabei.